die meisten Manchen globen, das sie wissen würden, wenn mir ihren Füßen etwa nicht stimmt. Sie globen, der Körper würde ihnen sagen durch Schmerzen, durch Schwellungen, durch einen de Tiefseeschan, das man unmöglich ignorieren könnte. Und Geno dies Überzeugung, so verstandlich sie auch ist, je Süden gefahrlichsten Fällanamen, da mir in meine Jarzentelangen Beobachtung des menschlichen Körper immer wieder begegnen. Denn wenn Diabet und die Füße, veralt es sich Geno umgekehrt. Was Lotesten Schritt, kommt zuletzt. Was zuerst kommt, flüster nur soles, das selbst Juptarste in eine Routinekonsultation überhören. Nicht weil sie nachlässig sind. Sondern weil dies Sexechant sich hinter dem Verstecken, was jeder für selbstverständlich halt. Das ist kein Vorwurf von die Medizin. Ist en Beobachtung, da ich über vieljarge Maßstab, indem ich Muster verfolgt, die an der Übersehen. In eine Routinekonsultation door die Untersuchung der Füße auf 20 Minuten. Der Arzt schaut, tastet Kurs, fragt nach offensichtlichen Beschwerden. Wenn der Patient sagt, es sei alle in Ordnung, geht man weiter. Aber die Sexechant, über die Wirtsprechen, sehen sich nicht bei einer oberflächlichen Betrachtung. Sie verstecken sich in der Alltäglichkeit. In dem, was man für normal hält. In dem, was man schon so lange spürt oder eben nicht mehr spürt, dass man längst aufgehört, es übermerken. Und Geno hier lider Blindfleck, der sich für viel Manchen mich wegen den Konsequenzen verbindet. Bleiben Sie bis zum dies Video. Denn dies Sex Symptome sind nicht das, was Sie in einem einfachen Internetartikel finden. Ege nicht wunden oder Amputationen das sind Patfolgen eine Geschichte, die viel früher begonnen hat. Ege das, was Monat, manchmal jar zuvor zu erkennen war. Und wenn Sie en diese Sexechant an sich selbst wiedererkennen, dann ist dies Video womöglich das Wichtigste, das Sie in lange Zeit gesehen haben. Diese Chant im Fuß verraten, was der Rest des Körper noch schwet. Was die meisten Manchen über Diabet und Fuß wissen globen, stimmt nur zum Teil. Man hört von diabetischem Fuß und dank sofort an Wunden, die nicht elan, en fortgeschrittene Erkrankungen, en Manchen, die ihren Blutzucker jarlan unkontrolliert sind. Und ja, das existiert. Aber ist das en eine Geschichte, die viel früher begonnen hat. Das Problem ist nicht das Ende. Das Problem ist die Lange, Stimit, die comme je m'en warnimt und die der ORTIST, an dem dies Sexechant leben. Stellen Sie sich in Gebot vor, das langsam und strukturellem Druck nachgibt. Nicht durch ein plötzlich Erdbeben. Nicht durch eine offensichtliche Katastrophe. Sondern durch winzige, unsichtbare Riss, die sich über den tragenden Wanden bilden. Einen selne Riss wirkt harmlos. Sieht nicht gefahrlich aus. Stört nicht den Alltag. Aber in dem Moment, in dem das Gebot zu fallen beginnt, sind dies Riss langst tief in es Fundament engedrangeant. Kein Ingenieur, der das Gebot nur von außen betrachte, wird sie sehen. Müsst wissen, wonach sucht. Müsst gesielt in die Wandschuhe. Der Fuß beim Diabet funktioniert nach denselben Prinzip. Der strukturell Druck beginnt lange bevor irgendein Arzt es sieht. Lange bevor der Patient es spürt. Und das liegt daran, dass der Blutzucker nicht wie in einer Schla arbeitet wie seit selbst. Langsam. Kontinuierlich. Meisten unbemerkt. Die Nerven im Fuß sind an den Nerven des Körper diejenigen, die am frühesten betroffen werden. Das hat anatomisch Grund. Die Nervenfasern, die vom Rückenmark bis in die Sehnenrechen, sind die langsten im menschlichen Körper. Und je lange en Nervenphase ist, desto anfälliger ist sie für die biochemischen Veränderungen, die der Blutzuckerwert auslösen. Das ist kein Zufall und kein Pech, das ist Biologie. Und dies Biologie klar, warum die ersten Signale im Fuß erscheinen, oft lange bevor man irgendetwas im Blutbild liest, das Alarmschlag. Der Fuß ist das früheste Warnsystem. Aber nur, wenn man weiß, wie man ablist. Das erste diese Echant ist das, was ich das Kribbeln nenne. Ist nicht das Kribbeln, das entsteht, wenn man zu lange sitzt und das Bienen schlaft. Ist subtile. Kommt oft nicht. Fühlt sich an wie ein leicht Prickeln unter der Fußsohle,
manchmal wie das Gefühl, auf ganz fenem sans Systeen, obwohl man flash im Bett lie. Viel manchant, die dies Gefühl kennen, haben et soll ingeniorier, das sie gar nicht mehr wissen, wann begann. Sie haben sich daran gewohnt. Und das ist das Problem. Gewohnung ist der Stefan der früher kennen. Das, woran man sich gewohnt, hört auf, al signal war Genomen zu werden. Und Geno das ist der Mechanismus, durch den dies erstes Échange insichtbar bleibt. Dies Kribbeln ist kein harmlos Wohlbefinden. Ist das erst erkennbares Échange, das die Langen Nervenfasern und strukturellem Druckstehen. Die sogenannte periphere Neuropathie beginnt nicht mit Obe sie beginnt mit diesem Phänomen, et un artisan prickeln, das man lecht al mudigke, al Durchblutungsproblem oder al Folge langestes eten de te. Und Geno hier lider erst Moment, den ein Arzt in eine sehr minutigen Konsultation verpasst, wenn nicht Josield danach fragt. Das zweite Échange ist das Verschwinden von kalt und warm. Nicht vollständige das wer zu offensichtlich. Sondern partiell. Man bemerkt, das die füs kalt Wasser wenige kalt enfin dans al Frühe. Das ein warm füs Bad sich an den Füßen anders anfühlt al an den Anden. Diese verandert Temperatursin ist ein Échange, das die spezialisierten Nervenfasern, die für Temperaturwahrnehmung zuständig sind, betroffen sind. Das tückisch daran ist, das viel altere manchant diesen Unterschied auf das Alter schieben. Auf kalt Böden. Auf schlechte Durchblutung. Selten danken sie an Blutzucker. Und selten fragt der Arzt Josield danach. Das dritte Échange ist die strukturell verandern der Fußform. Klein technisch, aber ist egentlich en fax ubeobactant. Wenn die kleinen Muskeln im Fuß, die von den peripheren Nerven kontrolliert werden, beginnen ihre Funktion zu verlieren, verandert sich die Jahr, wie der Fuß belastet wird. Sehen beginnen sich leicht zu krümmen. Der Fußballen tragt mehr Gewicht als zuvor. Druckstellen entstehen ungewohnlichen Stellen. Man kauft ne Schuh, weil die al temps plötzlich bequem sind. Man denkt, mein Fuß haben sich verändert, ich bin alter geworden. Das stimmt. Aber die entscheidende Frage ist warum sie sich verändert haben. Denn die subtilen Form verandringen sich, dass die Nervalstörung der kleinen Fußmuskeln beeingeschränkt ist. Und das ist kein kosmetisches Problem. Ist ein frühmechanisch Warnsignal. Ich erinnere mich an einen Mann, nennen wir Jachen Günther, enfant sexig, praktisch wären là, nicht in der Manchant, die sich unnötig sorgen machen. War Handwerker, hat sein Leben lang viel auf den Beinen verbracht, und bemerkt Tage, dass sein Arbeitsstiefel nicht mehr richtig saßen. Kaufte ein neues Paar, ein Nummer größer. Das ne Paar passt ebenfalls nicht. Schob auf das Alter, auf Brette den Fuß. War sein Schwiegersohn, der beim Abendessen zufällig bemerkt, dass Günther seltsam abgenutzt waren gleichmäßig, mienem gewöhnlichen Muster auf eine Seite der Sol. Fragt Günther, ob das schon immer so gewesen sei. Günther wusste nicht. Hat nie darauf geachtet. Dies kleine Entdeckung, je macht beim Abendbrot von jemandem, der nicht einmal Arzt war, war der Beginn eine Untersuchung, die sagt, dass Günther Blutzucker seit Jahren grenzwertiger gewesen war. Die Nervenfasern in seinen Füßen retten begonnen, unter diesem strukturellen Druck nachzugeben. Und niemand nicht selbst, nicht sein Arzt hat bemerkt. Das ist das Wesen dieser Geschichte. Kein Schmerz. Kein dramatische Renie. En zufällig Beobachtung beim Abendessen. Und selbst dann war Günther erste Reaktion Skepsis. Sagt, das sind doch nur Schuhe. Manchmal aber zahlen Schumer über die Gesinde en manchant allen Blutuntersuchung, die nur einmal im Jahr gemacht wird. Das wird Échange ist das Phänomen, das ich das Blas aufwaschen nenne. Die Farbe und Temperatur der Fuß in den ersten Minuten nach dem Aufstehen. Gesinde Fuß reagieren auf das Aufstehen mienem lechten erretant, ene schnellen en passant der Durchblutung an die aufrechte Position. B8 manchant, durant kleine Blutgefäße im Fuß verandert sind, sieht man das Gegentei oder in chaotisch Mischbild. Die Fuß bleiben blass, dann werden sie gewöhnlich schnell gerötet, dann wieder blass. Diese Wechsel spielt sich im Bereich der kleinsten Gefäße AB, der sogenannten Mikrozirkulation,
die von der Aftertem Blutzucker früh und stark beeinflusst wird. Ist kein Schmerz. Ist en verandra im Farbspiel dero, die man nur sieht, wenn man danach schaut. Die meisten Menschen schauen nicht danach. Das fünfte Champ betrifft die verandert Schweißproduktion im Fuß. Der Fußorthof, normal zu schwitzen. Man denkt spontan, das ist doch gut, men Fuß riechen wenige. Aber tatsächlich ist das ein Champ, das die autonomen Nerven fasern, die Schweißdrüsensteuern, betroffen sind. Die Folge diese veranderten Nervensteuern ist die trockner wird als sie sollt. Die beginnt, ris zu entwickeln. Die sich an der Versuchspalten beginnt. Viel Menschen kennen das Gefühl trockner, rissige Fersen und kaufen einfach mehr Fußcreme. Sie denken an mangeln Pflege. Sie denken nicht an Nerven. Sie denken nicht an Blutzucker. Aber dies Spröd, zu trocken Fuß kann ein frühes offen Dysfonction des autonomen Nervensystem im Fuß und das ist fundamental verschieden von normale au Trockenet. Das sechste Champ ist das schwierigste zu erkennen, weil im Wesentlichen en abwesenet ist. Ist das langsam Verschwinden des Schutzschmerz. Wenn ein Jesin des Mensch offen an Scharfenstein tritt, schmerzte. Wenn jemand in der Badewanne zu Wasser berührt, sieht den Fuß zurück. Das ist kein lastige Körperdefekt, das ist ein Praxisschutzsystem, das die Jarmillionen der Evolution entwickelt hat. Und wenn dies System zu versagen beginnt, merkt man nicht daran, dass wetu. Man merkt daran, dass aufjour at wesutin. Kleine Druckstellen an den Fußsohlen, kleine Wunden, und sich nicht sie verursachen keinen Schmerz mehr. Man geht barfuß über den Küchenboden, tritt auf etwas spitz und merkt kaum. Das ist gefährlich. Nicht weil der Schmerz fällt, sondern weil der Schmerz der Wachter war. Und der Wachter ist gegangen, und sich zu verabschieden. Fuß, die nicht mehr wahrnehmen, sind kein schmerzfreien Fuß. Sie sind Fuß, die ihr Feike verloren haben zu warnen. Jetzt verstehen Sie, warum das strukturell Fundament dieser Erkrankung so tückisch ist. Der Körper gibt Zechen. Davon sind klar identifizierbar. Aber sie kommen nicht al Schmerzen. Sie kommen al Kribbeln in der Nacht, al veranderte Temperatursinn, al Englisch massig sollen, al Blas Fuß am Morgen, al trocken rissig Fersen, al schwindend Schmerzreaktionen. Und wenn ein Arzt 10 Minuten Zeit hat und nach offensichtlichen Beschwerden fragt, werden dies 6 Chances die auf der Liste der unbemerkten Dinge bleiben. Ich habe über vieljar beobachtet, dass das Muster sich wiederholt. Manchen kommen in der Regel erst dann in ernsthafte Behandlung, wenn bereits oder zwei diese Schritt übersprungen worden sind. Wenn die Tobe nicht mehr ein subtil Kribbeln ist, sondern ein deutlich Gefühl der Verlust. Wenn die Druckstellen sich bereits in kleine Geschwür verwandelt haben. Wenn die Fußform bereits so verander ist, dass das Géant sich anders anfühlt. Das ist nicht unvermeidbar. Aber ist das, was geschieht, wenn die frühen nicht gesehen werden. Lassen Sie mich von eine zweiten Person sprechen, nennen wir sie Brigitte, mit Siebzig, en Frau, die ich al jemanden beschreiben würde, der gut mit dem Wissen umgeht, das hat und schlecht mit dem, das nicht hat. Brigitte wusste seit Jahren, dass ihr Blutzucker ganz wertig war. Ihr Arzt hat ihr das gesagt. Sie hat aufgeschrieben, au ernst Genommen für nicht waschen. Dann war der Alltag zurückgekehrt. Sie hat kein Symptom, da ihr täglich daran erinnerten. Kein Schmerz. Kein Schwellung. Alle fühlt sich normal an. Und dies normal war ihr Fall. Nicht das Wissen fällt ihr die Erinnerung daran fällt. Brigitte nutzt täglich ein Tretroleanlich Fitnessjour im Park. En Abend, nach ihrer Rande, bemerkt sie beim Ausziehen der Schuhe ein leicht gerötstellander au Sunset der rechten Fuß. Sie dacht, der Schuh hat gerieben. Sie klebt ein Pflaster darüber. Am nächsten Tag war die Stelle größer. Erst jetzt mit diesem sichtbaren Zechen Vorausgang erinnert sie sich an das Gespräch mit ihrem Arzt vor 2 Jahren. Erst jetzt verstehen sie, dass die Jar des Stilen, graduell schwindenden Schutzschmerz ihrer möglich gemacht retten zu bemerken, wie diese Druck gewirkt hat. Die Stelle hat nicht einen Tag gebraucht, so zu werden. Sie hat waschen gebraucht. Aber Brigitte hat nicht gefühlt.
Das ist die an der Seite der Verlönung. Nicht die bewusste Entscheidung, etwas ignorieren. Ist das die Vergessen, das Anste, wenn kein Symptom die Erinnerung wachalt. Und das ist das Gefährlichste an diesen Sexeschen. Nicht das Manchen si cn und ignorieren sondern das si nicht cn, weil niemand in Ange seat, ou ici au sang. Ich möchte jetzt über die Muster sprechen, die im Alltag eine Rolle spielen und die man kennen sollte. Der erste Moment des Tages ist besoin de Aufschlussreich. Was passiert mit den Füßen in den ersten Minuten nach dem Aufstehen? Ein Kurzer, stechend der Schmerz in der Vers beim ersten Auftreten kann aufwärend Druck vertellen in Wesen, die durch ein beginnend Nerven vendra entste. Fühlen sich die Füße morgen oben al nach eine Stand Bewegung? Dies Muster tob beim Aufwachen, dann etwa BC ou ist aufallig und sollt beobachtet werden. Avant, nach langem sitzen oder nach einem anstrengenden Tag, können merer diese Sexeschen sich verstarken. Das Kribbeln nimmt oft nicht zu. Warum? Weil im Ruhezustand die Ablenkungen des Tages fehlen und bestimmt Nervensignal dann deutliche wahrgenommen werden. Gleichzeitig fällt die Bewegung, die Mikrozirkulation im Fuß stimuliert. Weraban im Bett regelmäßig ein Kribbeln in den Füßolen bemerkt, sollt dies Muster nicht als selbstverständlich abtun. Stress spielt ebenfalls eine direkte Rolle. Emotionale und körperliche Stress erhöht kurzfristig den Blutzucker hoch bei Menschen, die nicht als Diabetiker diagnostiziert sind, sich aber im sogenannten Prädiabet befinden. In Stressphasen können die Sexeschen deutliche erwarten. Die Füße reagiront en fin de liche, weil die Mikrozirkulation sensibel aux hormonellen Schwankungen reagir. Ein Kribbeln, das man in ruhigen Wochen kaum bemerkt, kann in stressreichen Phasen plötzlich starke werden. Das ist kein Zufall. Das ist das Nervensystem, das auf veranderte Bedingungen antwortet. Die körperliche Aktivität tragt eine komplexe Rolle in diesem Zusammenhang. NRC verbessert regelmäßig Bewegung die durch Blutung und unterstützt die Nervenfunktion aktiv. An der erhöht Zulangstehen oder Zulangehen aufwarten beden den mechanischen Druck aufbere enfin strukturell Bereich. Jement, descend Fußnerven bere ante strukturellem Druckstehen, muss das Gleichgewicht zwischen ausreichend Bewegung und ausreichend Entlastung besoin de bewusst gestalten. Das Körpersystem, das am frühesten betroffen ist das peripher Nervensystem in Kombination mit der Mikrozirkulation. Dies beden System bilden zusammen das Versorgen und Kommunikationsnetzwerk des Füße. Das peripher Nervensystem übermittelt Informationen über Druck, Schmerz und Temperatur und steuert die kleinen Muskeln, die für das Praxisgleichgewicht beim Gehen verantwortlich sind. Die Mikrozirkulation versorgt dies Nerven mit Blut und Nährstoffen. Wenn der Blutzucker dauerhaft erhöht ist, beginnen Bedsystem gleichzeitig, aber auf unterschiedlich Weise reagieren. Und das macht die Frühphase so schwer zu erkennen und so wichtig. Das entscheidend ist, in diese frühen Phase, wenn die ersten Risse im strukturellen Fundament entstehen, ist die Reversibilität am größten. Ist der Moment, in dem wir den größten Unterschied machen können. Nicht nach Jahren. Jetzt. Das Nervensystem hat eine bemerkenswerte Fähigkeit zur Erholung, wenn die Belastung, die Schädi, rechtzeitig erkannt und wird. Dies Fenster der Möglichkeit schließt sich langsam nicht dramatisch, nicht wie eine deutliche Ankündigung, sondern genoss hostil, wie die Sexeschen selbst erschienen sind. Ich sage das nicht, UMNGST zuerzogen. Ich sage, weil das Wissen dies Fenster der Entscheidung d'Unterschied zwischen einem reaktiven und einem vorausschauenden Umgang mit der Regionen de ist. Wer die Sexeschen kennt, kann handeln. Wer sie nicht kennt, warte auf Schmerzen, die vielleicht nicht so kommen, ou man warte. Was können sie konkret an? Zunächst, schauen sie ihr Fuß taglichen. Das klein einfach. Ist einfach. Aber die meisten Menschen über Sexikten nicht regelmäßig und systematisch. Ein taglich sich prüfen der Füßolen die Fersen, die zwischen der Sehen, die Druckstellen ante dem Ballen kann verandringen sichtbar machen, bevor sie sich verschlechtern. Verwenden sie wenn nötig und Spiegel oder bieten sie jemanden, der ihnen dabei helfen kann. Testen sie ihre Temperatur wahrnehmen bewusst und regelmäßig. Halten sie im Wechsel in leicht warm und in leicht kultisch an verschiedenen Stellen des Fuß. Fühlt sich die Temperatur gleichmäßig an?
Fulen die sehen warm genoso deutlich wie die Vers. Dies enfach über kan enan ersten inwegeben, ob die Temperatur warnehming gleichmäßig und intakt ist. Notieren Sie das Kribbeln. Wenn Sie nicht ein Kribbeln in den Füßen bemerken, notieren Sie Ekurs. Wie oft? Wann? In welchem Teil des Füße? Dies Informationen ist für einen Arzt, der Josielt nach Periphere Neuropathie show, von echtem Diagnostischem Wert. Den einmalig Kribbeln ist anders zu bewerten allein taglich. Beobachten Sie die Abnutzungsmuster hierarchu. Intersuchen Sie regelmäßig, ob sich das Muster verändert. Ein gleichmäßig Abnutzungsmuster, das neanstanden ist, kann auf ein verändert Fußbelastung hinweisen, die ihrer set Minervanvendringen zusammenhängen kann. Manchmal wäre die Schussolmer, Allmann denken würde. Sprechen Sie mit Ihrem Arzt Josielt über dies Sexechen nicht allgemein über Diabet, sondern spezifisch. Sagen Sie klar, ich möchte wissen, ob mein Fußnerven normal funktionieren. Ich möchte, dass die Empfindungswahrnehmung in meinen Füßen getestet wird. Ich bin fach, vollständig schmerzlos test, die das in wenigen Minuten sehen können ein Stimmgabelt für die Vibrationswahrnehmung, ein Monofilamentest für den Drucksinn. Dies Test kosten wenig Zeit und geben viel Information. Aber man muss darum bitten. Man muss wissen, dass es sich gibt. Achten Sie auf das Schuhwerk mit neuer Aufmerksamkeit. Schuh, die nicht gut passen, erhöhen den Druck auf Beure empfindlich stellen. Bei Füßen, deren Schmerzwahrnehmung eingeschränkt ist, entsteht diese Druck unbemerkt und kann sich schnell zu ernsthaften Problemen entwickeln. Gut sitzend Schumi ausreichend Platz für die sehen, ne wechen in Sol und unreband inernat sind kein Frage de Komfort sie sind aktive Schutz. Kontrollieren Sie die Wassertemperatur bewusst. Da die Temperaturwahrnehmung in der ersten Dinge ist, die sich verändern können, sollten Menschen mit bekanntem oder vermutetem Pradiabet die Wassertemperatur im mit dem Ellbogen oder einem Thermometer prüfen, bevor die Füße ins Wasser kommen. Das klingt kleinlich. Aber während der Verbrühung, die der Fuß nicht mehr signalisiert. Géant si regelmäßig. Nicht Leistungen übrigens, nicht Kilometer zusammen no sondern wie Bewegung die Mikrozirkulation im Fuß stimuliert, die peripheren Nerven mi bessere Durchblutung versor und die kleinen Fußmuskeln aktiviert, die unregelmäßig Nutzung en Funktion verlieren. 30 Minuten täglich géant in gutem Schuhwerk ist in der Wirkungsvollsten Dinge, die man für die Gesundheit des gesamten Systems Füßen kann. Das, was ich Ihnen heute habe, ist kein Ersatz für medizinische Beratung. Ist eine Einladung zur Aufmerksamkeit. Zur informierten Selbstwahrnehmung. Zur aktiven Kommunikation mit dem eigenen Arzt. D.